Und dann kommt die Winde zum Einsatz. Nicht die Fahrer von draußen kommen oder Zuschauer, sondern die Fahrer untereinander, die Teams untereinander, so dass die das Fahrzeug folgt. Die Leistung natürlich auch, aber man muss die Leistung natürlich auch nach oben bringen. Dieses Auto für diese Rennen. Die Fahrzeuge hat verschiedene Federn, die speziell angefertigt wurden für das Fahrzeug. Wir sehen hinten jetzt gerade schön die Fußbänder. Die sind einfach nur dafür da, wenn bei der Rallye gesprungen wird, dass die Dämpfer eben einfach nicht nach unten so schnell rausreißen.